Und wie läuft's mit den Hausaufgaben? Gut. Ob ich Hilfe brauche? Vielleicht bei zwei Aufgaben. Aber alle anderen Aufgaben habe ich schon gelöst und die sind auch richtig. Ja, ich bin mir sicher, dass sie richtig sind. Was ist mit der Aufgabe? 10 plus 14 sind 24. Zähl nochmal nach. Aber es stimmt doch! 1, 2, 3, 4. Ah, Entschuldigung, es sind 28. Aber ich habe sie fast richtig gehabt. Die zwei Aufgaben haben wir noch nie gehabt in der Schule. Ich schwöre! Also, probier's nochmal. Was rechnen wir zuerst aus? Die Klammer oder das Plus? Ich weiß es doch nicht, deswegen habe ich dich ja gefragt. Ein letztes Mal. Klammern vor Punkt, vor Strich. Gibt 2 mal 4? 8. Plus 2? 10. Ja. Was sind das da für Flecken? Hausaufgaben mit meinen Eltern zusammen gemacht. Es ist etwas ausgelaufen. Das sind ja die einfachsten Hausaufgaben gewesen, die ich jemals hatte. Danke, ChatGPT. Herr Lehrer, ich habe übrigens die Hausaufgaben gemacht. Alles fertig. Ist mega einfach gewesen. Ah ja, danke vielmals. Das sieht aber gut aus. Du Hannes, aber wieso bist du genauso schlecht immer in den Prüfungen? Machst du etwa deine Hausaufgaben mit ChatGPT? Das bringt dir nichts. Du lernst nichts so. Du machst es nicht für mich. Du machst es für dich. Okay? Und weißt du was, Hannes? Nächstes Mal will ich den Rechnungsweg dabei haben. Der muss ersichtlich sein, okay?